Hallo und herzlich willkommen bei Olivers Landhausleben. Ja, wir machen mal wieder einen kleinen Rundgang. Ich zeige euch ein wenig, was es im Haus Neues gibt, was es hier im Garten Neues gibt. Und wir fangen jetzt aber zuerst damit an, die Hühner rauszulassen, wie jeden Morgen. Guten Morgen. Ja, genau. Schaut mal her. Viel zu fressen. No? Ja. Herkules, ha? Herkules. Ja, Herkules. Ja. Schau mal. Wir machen heute wieder Video. Guck. Da, schau mal her. Machen wieder Video heute. Und in der letzten Zeit war es sehr, sehr kalt und viel Schnee. Von daher freuen sich die Hühner jetzt endlich wieder raus zu können und hier im Dreck zu scharren, im Gras zu scharren. Ja, die letzte Zeit war wirklich etwas schwer für die Hühner. Wir hatten minus 16 Grad, viel Schnee. Und als es dann hier geschmolzen ist, war hier alles voller Wasser. Also ein kleiner Swimmingpool für unsere Hühner. Ah, Brigitte ist auch da. Komm mal her, Mäuschen. Komm mal her, Mäuschen. Ja, Brigitte ist auch da. Es geht allen gut. Haben die kalte Zeit gut überstanden. Ja, aber jetzt wollen sie fressen. Na komm, geh runter. Und wir gehen mal eine kleine Runde durch den Garten, dann ins Haus. Und ich zeige euch dann mal, was es so Neues gibt bei uns. Hier im Garten gibt es nicht allzu viel Neues. Nachdem der Schnee getaut ist, könnt ihr sehen, die Beete sind immer noch so, wie sie waren. Wir haben also noch keine Erde auf den Pferdemist aufgetragen, was wir noch tun müssen. Was ich aber getan habe, das seht ihr hier unten. Das sind die Apfelbäume aus Rheinland-Pfalz, die Christkindler, die ich jetzt veredelt habe. Und ich hoffe, dass sie angehen. Und das werden wir aber so gegen April, Mai erst sehen, ob da wirklich neue Blätter kommen, ob das wirklich funktioniert hat. Was wir dann auch noch gemacht haben, das seht ihr hier auf dieser Seite. Wir haben einen Traktor gekauft und haben den mal ausgetestet, wie gut er den Boden beackern kann, befräsen kann. Was wir damit genau machen, wissen wir noch nicht. Das ist jetzt erstmal nur ein Testversuch gewesen. Ich denke aber schon, dass wir da auch Beete anlegen werden, um da in zukünftig auch anzubauen, solange die Pferdemistbeete noch nicht so weit sind. Wir sind jetzt hinterm Haus. Hier könnt ihr sehen, wir haben es uns auch schon ein bisschen schön gemacht. Da können wir uns dann hinsetzen und einen schönen Kaffee trinken, wenn wir hier im Garten gearbeitet haben oder im Haus. Und hier auf der anderen Seite könnt ihr sehen, da haben wir auch schon noch ein paar Holzdielen, noch ein paar Holzbretter, die wir aus dem Esszimmer und der Küche rausgeholt haben. Aber das zeige ich euch jetzt gleich. Zuerst schauen wir aber noch mal bei den Hühnern nach dem Rechten und ob auch ein paar Eier gelegt worden sind. Vielleicht könnt ihr sehen, hier unten haben sich die Hühner schon eine Sandkuhle gebaut, wo sie sich dann immer wieder waschen. Und hier unten könnt ihr vielleicht sehen, dass wir uns einen Tränkenwärmer gekauft haben. Als wir hier minus 16 Grad hatten, ist uns immer das Wasser eingefroren und unsere Hühner wollen ja schon was trinken. Von daher war eine gute Investition, war nicht so teuer gewesen und ja, unseren Hühnern geht's super. Jetzt schauen wir mal nach Eiern. Die braunen Hühner sind auch immer zutraulicher geworden. Die kommen auch mittlerweile und sagen Hallo. Na? Vor allen Dingen, wenn es ums Futter geht natürlich, klar. Ja. Gut, schauen wir mal nach Eiern. Haben wir hier ums Eck, da legen sie mittlerweile nicht mehr so viel. Hier oben drauf sitzt immer ein Huhn, deswegen ist er auch ein wenig verkotet. Und hier unten haben wir ein paar Eier. Auch eins von Brigitte. So, noch eins. Wir haben jetzt hier 6 Eier. Könnt ihr vielleicht gut sehen. Und hier haben wir ein Riesenei. Ich weiß nicht, was das für eine Größe ist. Also XXL. Im Gegensatz zu dem von der Brigitte. Ich zeige euch mal den Unterschied. Also ein Seidenhuhnei und eins von der normalen Legehenne. Ja. Die kommen dann auf die Seite.
Brigittes Eier werden immer noch ausgebrütet. Wir haben auch wieder Küken. Die zeige ich euch vielleicht mal in einem anderen Video. Und ich würde sagen, jetzt gehen wir so langsam ins Haus. Auf meinem Weg ins Haus ist mir noch eingefallen, euch kurz meinen kleinen Gartenraum zu zeigen. Hier habe ich provisorisch erstmal alles eingerichtet, um mich für den Frühling zu rüsten und auch im Garten arbeiten zu können. Also die ganzen Werkzeuge, die ganzen Quickpots, wo ich habe, also die ganzen Aussaatschalen, der Bokashi-Eimer, die Wurmfarm. Also alles, was hier steht, was ihr hier sehen könnt, habe ich hier schon mal vorbereitet, weil die Frühlingssaison kommt ja, also die Gartensaison kommt. Und ich will natürlich vorbereitet sein und auch wenn im Haus so viel zu arbeiten ist, trotzdem im Garten schon mal die ersten Schritte wagen. So, endlich im Haus angekommen. Im Windfang hat sich jetzt noch nicht allzu viel getan, der wäre jetzt hinter euch. Hier ist schon der Flurbereich. Was wir hier entdeckt haben, ist, dass hier ein normaler Sturz verbaut war. Der war hier oben drinne. Den habe ich rausgenommen, als ich die Türzage entfernt habe und habe dabei, als der Putz abgeblättert ist, gesehen, dass hier ein wirklich schöner Rundsturz drin ist, den wir auch behalten und erhalten möchten. Und in der nächsten Zeit, also wenn hier erstmal der ganze Sand raus ist, damit wir hier einen Estrich legen können, das ist jetzt der momentane Plan. Sobald hier wieder Luft zu sehen ist und hier der Estrich drin ist, können wir uns auch darum kümmern, die ganze Wand hier mit dem Putz zu entfernen, Sand zu strahlen und dann optisch so aufzuwerten. Es ist eine innenliegende Wand, von daher gibt es hier keine Probleme mit Feuchtigkeit. Und ich denke, es ist ein sehr schöner Blickfang, wenn man hier reinkommt ins Haus, direkt so einen schönen Sturz zu sehen. Nicht nur der Sand im Flur muss raus, sondern auch im Wohnzimmer und hier im Büro. Sonst hat sich hier bis jetzt nichts mehr getan, weil wir uns mehr auf die anderen Zimmerteile und die Hausteile konzentriert haben. Aber hier wird jetzt in der nächsten Zeit auch wieder mehr gearbeitet, sodass dann der Boden rauskommt, hier diese Deckenabhängung rauskommt, damit wir auch hier dann einen Estrich legen können. Das zumindest mal für die beiden Räume. Ich habe hier noch die Zagen entfernt, das sind noch 2 Sachen, die passiert sind und alle Türen ausgebaut. Hier nochmal ein kleiner Blick in den Flur. Alles das hier muss raus. 25 cm über dem, wo hier am Mauerwerk zu sehen ist. Also von hier bis hier runter 1,5 Steine zwischen 20 und 25 cm, wo dann der Estrichleger seinen Unterestrich legen kann. Ja, das wird ein Haufen Arbeit. Hier stehen wir jetzt im Treppenhaus. Direkt angrenzend dazu war der Flur gewesen. Hier habe ich jetzt schon mal die Decke rausgenommen. Das waren Rigipsplatten gewesen. Die Türzage, in der gerade die Kamera steht. Und hier am Boden könnt ihr sehen, dass ich hier auch schon die ersten Dielen rausgenommen habe. Was dann noch weichen soll, ist hier die Treppe, das Treppenhaus. Und ihr seht schon in den nächsten Bereich, da ist dann das zukünftige Esszimmer und die Küche. Die sehen wir uns jetzt an. Hier stehen wir jetzt im künftigen Esszimmer. Und wie ihr hier sehen könnt, hier geht es tief runter. Die Dielen sind raus, die Schüttung ist raus und auch die Holzlatten, die ihr draußen im Garten gesehen habt, sind raus. Und wir können jetzt hier direkt in den zukünftigen Vorratskeller gucken. Es ist ziemlich gefährlich, also auch für die Kinder. Wir gucken dann immer, dass wir hier auch die Bretter rausnehmen, die hier oben aufliegen. Also hier könnt ihr das ganz gut sehen. Ich drehe mich mal ein bisschen. Hier unten sind noch Bretter unten liegend. Das heißt, die sind brüchig. Und die Bretter hier liegen auf, die würden noch das Gewicht aushalten. Trotzdem ist es besser, wenn man auf dem Balken läuft. Zumindest ist es ungefährlicher. Ja, also zukünftiges Esszimmer. Und wenn man dann hier rüber geht, dann stehen wir hier in der zukünftigen Küche und hier sieht es genauso aus. Da bringe ich euch aber jetzt hin, wenn ich denn hier rüber gekommen bin. Gut, die Kamera ist aufgebaut. Hier könnt ihr ganz gut sehen, das ist die zukünftige Küche. Ja, ihr habt auch einen super Blick nach unten. Ihr könnt auch ganz toll den Ofen unten sehen, den wir immer mit Kohle angeheizt haben jeden Morgen. Zu dem muss ich nachher übrigens auch noch gehen. Dann können wir uns diese Aussicht mal von unten ansehen und genießen. Auf jeden Fall, die Balken, die hier drin sind, müssen wir noch überprüfen lassen durch den Zimmermann. Dann kommen hier entweder Doppelstahlträger rein oder weiter Holzbalken. Es wird verplankt mit OSB-Platten oder es kommt hier direkt eine Estrichmasse rein über ein Drahtgestell. Da sind wir noch am Überlegen und lassen uns auch noch beraten, weil wir noch nicht so ganz sicher sind, was wir hier mit anfangen sollen.
Es ist auf jeden Fall sehr interessant zu sehen, wenn sich in einem Zimmer kein Boden oder auch keine Decke befindet. Ja, und es ist auch sehr spannend für uns. Gehen wir mal einen Raum weiter, ins Bad, in die Dusche, in die zukünftige und schauen mal, wie es da aussieht, bevor wir dann in den Keller runtergehen. Was ich vergessen habe, ist natürlich einen Blick ins Schlafzimmer zu werfen. Momentan noch angrenzend zur Küche. Die Tür soll aber ja verschlossen werden, das habe ich schon erzählt. Und hier soll eine Tür geschnitten werden. Von daher hätten wir dann eine ebene Fläche über alle Räume, die sich in diesem Gebäudeteil befinden, der mit Estrich ausgegossen wird. Und dann dort den nächsten Gebäudeteil, der komplett unterkellert ist. Von daher, ihr könnt sehen, der Dielenboden ist auch raus. Die Latten müssen noch raus, also die Balken. Und wenn wir damit fertig sind, ja gut, hinten noch die kleine Betonplatte, die ich noch rausholen muss. Und danach kann eigentlich schon fast der Estrichleger kommen, wenn hier auch der Sand raus ist. Jetzt sind wir im zukünftigen Bad angekommen und der zukünftigen Dusche. Das hier oben habt ihr ja schon gesehen. Den Boden hier hatte ich ja schon rausgenommen. Aber für diese Betonplatte, die jetzt ja draußen ist, da habe ich mir schweres Gerät kaufen müssen. Und zwar einen Abrisshammer. Der gehört dann jetzt auch zur Familie dazu. Nicht gerade sehr leicht, das Teil. Und vor allen Dingen, wenn er läuft, auch nicht sehr angenehm. Aber mein Bohrhammer hat es nicht geschafft. Er lebt noch, ja, er wird auch noch weiterleben, er wird auch noch weiter helfen bei der Renovierung, aber diese Betonplatte war einfach zu viel für das Gerät. Von daher Abrisshammer und weiter ging's. Ja, wir sind jetzt hier oben im Erdgeschoss fertig. Auf dem Dachboden hat sich überhaupt nichts getan, von daher lohnt es sich da jetzt nicht hochzugehen. Ich werde jetzt mit euch noch schnell in den Keller runtergehen, um den Kamin anzuheizen und euch mal die Räume von unten zu zeigen, wie man hochgucken kann, weil das sieht man auch nicht alle Tage. So, im Keller angekommen. Das soll der zukünftige Vorratsraum werden. Ihr seht, hier kann man schön durchgucken und durchpacken. Dielen raus, Latten raus und die Balken, ja, die lassen wir prüfen. Habe ich schon gesagt, von einem Zimmermann. Und wie ihr hier unten schön sehen könnt, das ist noch die Schüttung, die zwischendrin war. Ihr könnt auch hier leicht zwischen reingucken vielleicht. So sah das vorher mal aus. Das hier ist eine Luke, wo man wohl früher hoch und runter gegangen ist, ohne das Haus zu verlassen, rein und raus zu gehen. Und ja, Projekt in den nächsten Tagen ist, diese Schüttung raus, die Latten raus und dann wieder vorne zum Sandschippen gehen. Jetzt ein Raum weiter zum Ofen. Kohle schippen. So, da sind wir auch schon. War ja nicht weit der Weg von da drüben hier rüber, nicht wahr? So. Jetzt heißt es, Ofen anheizen, die Kohle. Wir haben wieder eine neue Lieferung bekommen, ist wieder eine Tonne. Dann haben wir noch ein paar alte Holzreste, die morsch sind, die ich verbrennen kann. Und ja, hier habe ich schon sauber gemacht. Einzugsbereit. Auf jeden Fall ist es jetzt hier angenehmer an dieser Stelle wie da drüben, weil hier war wirklich sehr viel Baustaub gewesen. Ich war die ganze Zeit mit Maske unterwegs, war nicht sehr angenehm. Aber gut, soll uns jetzt nicht Probleme bereiten, nicht stören. Jetzt geht es erstmal an die Kohle. Ich muss jetzt erstmal schauen, ob der Ofen noch lebt. Und ich sehe noch Glut und eine Menge Asche. So. Aber das muss ich euch jetzt nicht zeigen. Ich werde es jetzt für mich selbst machen und dann sehen wir uns gleich draußen nochmal für ein kleines Fazit. Bis gleich. Ja. Also ich bin nicht wirklich traurig, wenn diese Kohleschipperei irgendwann mal endet. Das Gas liegt ja nun schon im Haus. Das habt ihr vielleicht bei Instagram schon gesehen. Aber die Therme sitzt halt noch nicht und der Sanitärer hatte auch noch keine Zeit. Wird aber in der nächsten Zeit bestimmt passieren. Gut, was könnt ihr hier sehen? Wir haben einen Haufen Dielen, die wir rausgerissen haben. Die liegen doch im Vorgarten. Ein kleiner Haufen liegt ja hinten, habt ihr auch gesehen schon. Dann haben wir unseren Container, der ist auch schon fast voll. Der kann auch bald abgeholt werden. Es gibt noch ein paar Sachen, die ich wegwerfen möchte, die dann auch noch in den Container wandern, bevor wir dann abholen lassen. Ansonsten, ja, was bleibt mir noch zu sagen? Wenn ihr auf dem Laufenden bleiben wollt, dann abonniert meinen Kanal, macht das Däumchen hoch, die Glocke an, das wisst ihr schon. Und ja, es kostet euch nichts. Ja, also ihr könnt es ruhig machen, es kostet euch nichts, es sind keine Verpflichtungen dabei.
Ja, ich möchte mich noch bedanken bei Marc für das Care-Paket. Süßigkeiten kommen immer gut. Ich danke dir vielmals. Ja, es hilft auf jeden Fall auch als Nervennahrung. Ja, wenn man so viel gearbeitet hat, so ein paar Gummibärchen oder so, ist schon ganz nett. Danke dir. Ansonsten bleibt mir nur zu sagen, wir sehen uns bald wieder. Lange wird es nicht dauern, bis ich das nächste Video mache. Dieses Mal war es wirklich etwas länger, weil auch meine Arbeit angefangen hat und mit dem Schnee und mit der Kälte war es jetzt nicht sehr angenehm gewesen, Videos zu machen. Aber wenn die Gartensaison jetzt beginnt, dann wird wieder öfter ein Video von mir kommen und ich kann euch wieder mehr zeigen. Bis dann und eine gute Zeit, sagt euer Oliver. Ciao.